Heute berichte ich einmal über einen Betsy, der Dagi und mir sehr gut bekannt ist. Dagi sah ihn oft, denn er gehörte zur Familie ihres Freundes. Sie berichtete mir immer wieder von seinen Eskapaden. Wie bereits oft erwähnt, wussten wir bis dahin nichts über Business. Wir haben uns immer nur gewundert, warum er mit so vielen Frauen immer unterwegs war. Diese Story ist nur der Beginn einer kleinen Serie. Vielleicht kommen dir ein paar seiner Ausreden oder seiner Verhaltensweisen bekannt vor. Wenn ja, dann schreib es mir doch mal in die Kommentare. Hallo zusammen, ich bin Rina von den Betsy-Spürnasen. Ich kläre seit mehr als einem Jahr über Besses und die Folgen auf. Lass uns sofort in die Geschichte eintauchen. Nennen wir ihn mal Casanova. Er wirkte auf die Frauen wie ein gut aussehender, hilfsbereiter und sympathischer junger Mann. Diesen Eindruck hatte er auch auf mich gemacht, als ich Dagi in Ägypten besucht hatte. Aber das ist eine andere Geschichte. Dagi und mir ist gar nicht in den Sinn gekommen, hinter seiner Fassade zu blicken. Wir beide sind wie alle anderen auch davon ausgegangen, dass er ein fleißiger junger Mann war, bis sich die Gerüchte über ihn häuften. Casanova war jung, attraktiv und die Frauen mochten ihn. Seine charmante Art machte es ihm leicht, mit den weiblichen Gästen zu flirten. Er arbeitete in einem Hotel, einen der ganz klassischen Berufe, nämlich als Kellner. Denn das war für ihn die beste Möglichkeit, mit den älteren, alleinreisenden Frauen in Kontakt zu kommen. Er ließ sich auch gern mit den Urlauberinnen im Hotel für ein Foto ablichten. Für alle war Casanova ein netter Kerl. Eines Tages kam wieder ein neuer Schwung von Touristen aus verschiedenen europäischen Ländern ins Hotel. Es waren auch einige Gäste aus der Schweiz und Österreich unter ihnen. Eine davon fraß ihm bald nach einigen wohldosierten Schmeicheleien förmlich aus der Hand. Sie hing regelrecht wie der sprichwörtliche Fisch an der Angel. Casanova zog auch das allseits bekannte Lovebombing ab. Hier und da ein Kompliment, ein besonders dick aufgetragenes Märchen, ein schnelles Geständnis seiner allumfassenden Liebe zu dieser wesentlich älteren Frau. Schon bald malte er ihr die gemeinsame Zukunft in den schönsten Farben aus. Um ihre Bedenken zu zerstreuen, sah er keine Frauen an, wenn sie in der Nähe war. Das und noch vieles mehr. Er zog wirklich alle Register, um sie zu erobern. Klar war sie am Anfang sehr skeptisch wegen des großen Altersunterschiedes. Das brachte sie auch immer wieder zur Sprache. Aber der junge Mann beruhigte sie und erklärte ihr dann immer wieder mit den typischen Sprüchen: Das Alter spielt für mich keine Rolle, sondern ist nur eine Zahl. Oder ich liebe nur dich. Wie viel Beweise brauchst du noch? Natürlich verschloss die Freundin mit der Zeit die Augen vor der Wirklichkeit. Denn die Gefühle, die er in ihr weckte, waren einfach märchenhaft schön. Wenn sich die Zweifel doch hin und wieder meldeten, schickte er ihr dann Bilder von prominenten Paaren, wo der Mann jünger und die Frau deutlich älter war. Dabei versicherte er ihr immer wieder glaubhaft, wie sehr er sie brauchen, er sie lieben und vermissen würde. Natürlich hatte er auch bei ihr seine übliche allseits bekannte Masche durchgezogen. Er meldete sich ein paar Tage nicht, danach erzählte er ihr haarsträubende Geschichten, dass er zum Beispiel zum Militär müsste oder er hätte so viel Arbeit, seine Familie brauchte ihn und so weiter. Sie wähnte sich in einer Beziehung mit ihm und immer wieder schaffte er es, ihr Geld mit seinen mitleidheischenden Geschichten aus der Tasche zu leiern. Dabei war er mit anderen Frauen meist aus Osteuropa beschäftigt. Wenn diese wieder abgeflogen waren, meldete er sich dann überschwänglich bei seiner schweizerischen Freundin. Sein Lovebombing begann von vorn. Das zog sich über Jahre hinweg. Casanova lebte nicht schlecht von dem Geld der Urlauberinnen. Seine Familie bekam auch etwas von seinem Wohlstand ab. Eines Tages kam sein älterer Bruder zu ihm und hatte eine Idee. Du fragst dich jetzt sicher, was das war. Ich erzähle es dir. Sein neuester Coup war, dass er mit seinem älteren Bruder einen Bus kaufen wollte. Er erzählte seiner älteren Freundin, dass sein Bruder und er dann als Fahrer mehr verdienen könnten. So machte er ihr dieses Vorhaben schmackhaft. Die Bedenken seiner Freundin schob er beiseite. Das Geld wäre ja nur ein Darlehen, sie würde es zurückbekommen. Wenn das Geschäft laufen würde, versprach er ihr. Guten Glaubens bekam er dann Geld für den Bus. Die arme Frau hatte aber nichts Schriftliches gemacht, wie so viele andere Frauen auch nicht.
denn sie wähnte sich in einer Beziehung mit ihm. Und Süßholzraspeln konnte Casanova. Ehe sie sich versah, hatte sie ihm mehrere tausend Franken überwiesen. Was niemand bedacht hatte, es gab aber bei diesem Plan einen Haken. Casanova hatte für diesen Bus keinen Führerschein. Sie sollte nur für den älteren Bruder die Finanzspritze sein, damit er seinen Traum vom eigenen Bus verwirklichen konnte. Denn der ältere Bruder bekam von seiner Freundin kein Geld. Aber er hatte regelrecht die Dollarzeichen in den Augen und war ständig auf der Suche nach lukrativen Geschäften. Was Casanovas ältere Freundin nicht ahnte, während der Zeit heiratete ihr Betsy eine ahnungslose Ägypterin. Seine frisch gebackene Ehefrau verstand außer Arabisch kein fremdes Wort, wie üblich. Nach der Hochzeit meldete er sich einige Wochen nicht mehr bei ihr. Das bereitete seiner schweizerischen Freundin wieder einmal Kopfzerbrechen. Sie rief regelmäßig bei der Familie an. Die Brüder, die ebenfalls im Business arbeiteten, wiegelten sie mit den üblichen Ausreden ab. Nach Ablauf einiger Wochen rief er wieder bei ihr an. Natürlich hatte er eine passende Ausrede parat. Was er nicht verriet, er war zu dieser Zeit im Honeymoon mit seiner jungen Ehefrau gewesen. Was glaubst du, was danach passierte? Die Beziehung zu seiner schweizerischen Freundin hielt er natürlich aufrecht. Sie hatte sich als ergiebige Investorin in seine Luftschlösser erwiesen. Irgendwann stellte er seiner älteren Freundin auch die Familie vor. Denn wieder musste er ihre aufkommenden Zweifel beseitigen. Die Familie hatte die Frau herzlich aufgenommen, mit der üblichen Gastfreundschaft, die ich auch kennenlernen durfte. Also wurde seine junge Ehefrau schnell die Cousine, die seine Eltern unterstützte, weil seine letzte Schwester geheiratet hatte. Auch da funktionierte die Mitleidsmasche sehr gut. Nach der Abreise seiner schweizerischen Freundin wurde Casanova immer mal wieder mit osteuropäischen Frauen in Luxor gesichtet. Er wurde von verschiedenen Leuten, die ihn kannten, beobachtet, wie er mit den Touristinnen auf dem Moped seines Bruders durch den Westteil der Stadt fuhr. Die Zweifel seiner älteren Freundinnen wurden dadurch noch befeuert, wenn jemand ihr das mitteilte. Du weißt jetzt sicher, was nun kam. Sie stellte ihn zur Rede und seine Reaktion? Drama. Natürlich war das alles nicht wahr und nur böse Gerüchte von eifersüchtigen Frauen, die ihn ins schlechte Licht rücken wollten, regte er sich künstlich auf. Was tat seine Freundin? Sie glaubte ihm, da er ihr einleuchtend versicherte, dass sie die einzige Frau für ihn wäre. Von wegen. Zur großen Freude seines älteren Bruders war dann auch schon bald der Bus da. Dieser hatte extra dafür einen Führerschein gemacht. Die Brüder steckten immer wieder die Köpfe zusammen und rieben sich die Hände, bei dem Gedanken, wie viel Geld mit den Touristen verdient werden konnte. Natürlich benötigten sie immer mal wieder eine kleine Finanzspritze für den Bus, da war der Fantasie keine Grenzen gesetzt, um der armen Frau noch mehr Geld abzuluxen. Du kannst dir vorstellen, was danach passierte? Um ihr zu beweisen, wie gut er ihr Geld investiert hatte, schickte er ihr Fotos von dem Bus. Dabei kamen dann immer mal wieder wohldosierte kleine Forderungen. Mal brauchte er das Geld für zusätzliche Papiere, dann brauchte er eine kleine Spende für einen speziellen Führerschein und so weiter. Gutgläubig überwies seine Freundin ihm immer wieder einen Teil ihrer Ersparnisse. Dann kam die Pandemie und die meisten Touristen blieben in ihren Ländern. Da war nix mit Geld scheffeln, denn jetzt stand der Bus im Hof seiner Eltern und kostete nur Geld, statt Geld einzubringen. Da nur der ältere Bruder einen Führerschein hatte, arbeitete Casanova wieder im Hotel als Kellner. Die Osteuropäerinnen hielten ihn und die Familie während dieser Zeit über Wasser. Auch das Geld, was seine schweizerische Freundin regelmäßig überwies, nahm er gierig an. Immer wenn sie nichts von ihm hörte, wurde der besorgten Frau mitgeteilt, dass Casanova in der Army seinen Reservedienst ableistete und er deshalb nicht telefonieren könne. Seine Freundin war dann wieder beruhigt, überwies ihm dann nach einer Lüge noch hier und da eine größere Summe. Dabei war nur eine seiner anderen Freundinnen aus Osteuropa zu Besuch. Casanova und seine Familie profitieren bis jetzt von den finanziellen Zuwendungen der Europäerinnen. Seine schweizerische Freundin ist vor einiger Zeit dahinter gekommen, dass er mittlerweile Vater geworden und ihre Beziehung nur auf Sand gebaut war.
Für sie ist eine Welt zusammengebrochen, wie du dir vorstellen kannst. Wie hat sich dein Betsy verraten? Welche Ausreden hat er benutzt? Schreib mir das mal in die Kommentare. Helft mir, das Video zu verbreiten, teilt es und abonniert unseren Kanal, um keins der Videos mehr zu verpassen. Vielen Dank fürs Zuhören.